Okay, Mitchell, Ja, zumindest gespeichert. Der Bereich ist fast sauber. Wir registrieren noch eine Störquelle. Sie muss zerstört werden. Mann, das kann ich scheitern. Das is mir wurscht. Verdammt! Mitchell! Mitchell, wie ist Ihr Status? Status halb so schlimm. Okay, Mitchell, der Bereich ist fast sauber. Ja, pass auf, der Lump. Wir registrieren noch eine Störquelle. Sie muss zerstört werden. Ausgelumpt. Is a Ruhe? Schon, oder? Muss sei. Wart, lass ma grad an den dritten Störzylinder. 234 Meter. Ja, da drum, ha? Sieht ma dich? Scheinbar net. Wenn ich ihn net seh, sieht er mich aa net. Formiere mich neu. So, da tickert jetzt am direktesten Weg da um, würd ich sagen. Da sollte normalerweise nix mehr geboten sein, oder? Außer es spawnen wieder die Gegner noch. Schon unterwegs. Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier. Unterwegs, Captain. Ja, Sir. In Bewegung. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. Bin unterwegs. In Position. So, wie schaut's aus? Der Sniper? Ja, Sir. In Bewegung. Position. Ich hab einen freien Schussbahn. Bin unterwegs. Bin unterwegs. In Position. 120 Meter. In Bereitschaft. Wo is der? Wo bist du, Nick? Bin unterwegs. Nochmal gesucht. Keine Ausreden, gell? Ich bin hier. In Position, in Bereitschaft. Feuerschutz, Roger. So, was sitzt du mitten auf der Straße, die dumme Sau? Aha. Ich hab's geahnt. Lade nach. Ziel gesichtet. Ziel eliminiert. Feuerschutz, jetzt! Alter. Mit dem Kugelhagel. Ihr Rebellen, habt ihr was auf Lager? Du lieber Gott. Schweres Geschütz, schön. Meine flippen se aus. Okay, Mann, wie schaut denn aus? Störsender da drin. Ja, damit die da rundum tigern. Und du, ich kümm nicht. Ja, Sir, in Bewegung. Und ich kann dringend mal in den Sofa dran gehen. Position. Bin unterwegs. Feindlicher Beschuss! Deckung! In Position. Feind von hint. Herr Kirkland, wie schaut's denn aus? Aha. Bin unterwegs. Du, schau mir noch. In Position, in Bereitschaft. Die Luft rein. Könnte sein. Verstanden. Schon unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. In Position! Ja, ich sag mal, es kann sicher sei. Die zwo leben noch. In Position. Ja, Sir. In Bewegung. Ja, Bua, außi do. Hinaus ins Glück. In Position. Der Störsender, der war jetzt. Wart einmal. Da drin irgendwo. Roger, Scott. Unterwegs. Ich bin hier. Sniper, schön. Halte die Position. Einmal Sniper, das seh ich nicht. Glaub nicht, oder? Scheiße, vor lauter Bladel sieht er nix. Ja, Sir. In Bewegung. Ja, Sir. In Bewegung. Bin in Position. Sehr fix. Die depperten Laternen. Überall dagegen. So, die Muni krieg ich nicht. Verstanden. In Position. So, der sitzt jetzt genau da drum. Da irgendwo. Ey, wie schaut denn aus? Siehst du den? Feuerschutz, jetzt! Ja, pass zumindest auf. Hoff ich zumindest. Schon, gell? Genau dahinter. Rücke vor! Bin unterwegs. Bumm, außen rundum. Ich bin hier. Ja, wenn ich unter ihm bin, dann trifft er mich nicht. In Position. Feuerschutz, Roger. Etwa Feuerschutz. Ziel gesichtet. Wo sucht er? Captain, stehen unter Feindbeschuss! Er trifft die gut. Dieser Depp. unterwegs. Brown, hammer da. Werde angegriffen! Ich bin hier, halte die Position. Ich werde beschossen! Doktor Brown, wie schaut's denn aus? Geht dir gut? Bleib der da, brunzt der. Ein kleiner Zwischenbrunzer. Bin unterwegs. In Position, in Bereitschaft. Kirkland, die Lage gedeckt? Net ganz, gell? Der wetzt da rum schun. Feuerschutz, Roger. So, wie schaut's denn aus? MG, tät ich sagen. Genau hinter dem Zelt. Und dann stehen da noch zwei Mann drin, oder? Tät ich sagen. Da dahinter. Eine Granate. Aha. Leute, wie ist General Martins Zustand? Es ist nichts. Der Bastard hat mich gestreift. Nur ein paar Kratzer. Mitchell öffnet uns die Tür. Benutzen Sie die Panzer zur Unterstützung. Bumm, wir hauen ab. Den Sender hammer. Der Rest kann mer wurscht sei. Eingang zum Palazzo. Bin unterwegs. Ja, Sir, in Bewegung. Oder wir rucken ab. Ja, und den können wir gern haben. Position, in Bereitschaft. Zum Palazzo. Da, Mann, steigt die große Party, ha? Panzer, also. Ja, da krieg ich wieder Panzerunterstützung. Die gefällt mir. Vor allem, weil die so deppert fahren. Schon unterwegs, Sir. Bitte, Palazzo voraus. Ich bin hier. Halte die Position. Ich bin hier. Zusammen, Panzer, kommt da rum. Ohne Zwischenfälle. Bin auf dem Weg. Ja, Sir, in Bewegung. Da hat der Schlamassel gleich eingeplant. In Position, in Bereitschaft. In Position. Wie schaut's denn aus? Feindlicher Panzer in Sicht. Verstanden, Ghost Leader. Ja gut, jetzt is er geflogen. Bumm, schaut gut aus. Unterwegs, Captain. Verstanden. Bin unterwegs.